Gelesen aus 365 mal R von Wilhelm Busch. 24. August. Ein Wort, geredet zu seiner Zeit, ist wie goldene Äpfel auf silbernen Schalen. Sprüche 25, Vers 11. Als junger Prinz war der spätere große Kurfürst auf einer Studienreise im Ausland. Eine Schar junger Adliger lud ihn zu einem Gastmahl ein. Der Prinz wurde immer eisiger, als gewaltig getrunken wurde und die Gespräche immer zweideutiger wurden. Auf einmal flog die Türe auf und eine Schar luftig gekleideter Tänzerinnen flatterte in den Saal. Da sprang der Prinz auf, dass sein Stuhl zu Boden krachte, und rief laut: »Ich bin es Gott und meinem Vaterland schuldig zu gehen.« Das war ein Wort, geredet zu seiner Zeit. Aber wenn der König Salomo ein Wort mit goldenen Äpfeln in silbernen Schalen vergleicht, denkt er gewiss noch an etwas Größeres. Er meint wohl ein seelsorgerliches Wort, das ein Mensch dem anderen zur rechten Zeit schenken kann. Wir erkennen alle die unangenehmen Situationen. Wir haben einen betrübten Menschen getroffen. Verlegen stammeln wir einige törichte Worte. Eine halbe Stunde danach fällt uns ein, was wir hätten sagen sollen. Nun ist es zu spät. Wie groß ist darin der Herr Jesus? Es hat ihn einmal eine verdächtige Gesellschaft von dunklen Existenzen eingeladen. Auch die Herzen dieser Menschen schrien nach Erlösung aus den Banden ihrer Sünden. Auf einmal gab es Lärm an der Tür. Da standen die Pharisäer und beschwerten sich bei den Jüngern. »Euer Meister ist mit den Sündern?« Verlegen schwiegen die Jünger. Bedrückt saßen die Gastgeber. Da ruft Jesus: »Die Gesunden bedürfen des Arztes nicht, sondern die Kranken.« Das waren goldene Äpfel auf silbernen Schalen. Dieser Herr kann auch uns Weisheit geben, recht zu reden, wenn es sein muss. Lasst uns ihm um solche geistliche Weisheit bitten. Herr, gib uns die rechte göttliche Weisheit. Amen. Ich kann dir den Weg zum ewigen Leben gerne zeigen, aber klingeln musst du schon selbst. Jesus wartet auf dich. Sprich mit ihm im Gebet und lade Jesus in dein Leben ein. Du wirst sehen, er wird dir antworten. Jesus Christus segne dich. Dankeschön.